Der französische Schriftsteller und Philosoph Albert Camus ist einer der bedeutendsten französischen Autoren des 20. Jahrhunderts. Seine Philosophie des Absurden ist eng mit dem Existenzialismus verwandt und geht von der These aus, dass das Leben keinen Sinn hat, der Mensch aber nach Sinn und Orientierung strebt. Warum das menschliche Leben absurd ist, ob Suizid, Religion oder Ideologie einen Ausweg bieten können und was Camus unter Revolte versteht, erfährst du in diesem Video. Albert Camus wird am 7.11.1913 in Mondovi im heutigen Algerien geboren, das damals französisch Nordafrika heißt und zum französischen Kolonialreich gehört. Er wächst in bescheidenen Verhältnissen auf. Sein Vater stirbt 1914 im Krieg, seine Mutter ist Analphabetin. Sie hört schlecht und spricht wenig. Camus wird im Arbeiterviertel von Algier groß, wohnt dort zusammen mit seiner Mutter, seinem Bruder und seiner Großmutter in einer kleinen Wohnung, ohne fließend Wasser, ohne Strom, ohne Zeitungen und ohne Bücher. Ein Grundschullehrer erkennt Camus' Talent. Er fördert ihn und ermöglicht ihm den Besuch des Gymnasiums. Mit 16 Jahren erkrankt Camus an Tuberkulose. Die Krankheit wird ihn sein ganzes Leben lang begleiten. Nach dem Abitur studiert Camus mit Hilfe eines Stipendiums in Algier Philosophie. In dieser Zeit tritt er auch in die Kommunistische Partei ein, die er jedoch 1936 wieder verlässt. 1934 heiratet er. Seine Frau führt ein ausschweifendes Leben, wird drogenabhängig. Die Ehe zerbricht. Camus wird wegen seiner Tuberkuloseerkrankung nicht zu der Prüfung für Gymnasiallehrer zugelassen und beginnt 1938 als Journalist zu arbeiten. Er lernt seine zweite Frau kennen und wird Redakteur bei der Zeitung Alger Républicain. Die Zeitung wird jedoch Anfang 1940 von der Zensur verboten. Im Dezember 1940 heiratet Camus zum zweiten Mal. Er zieht wegen eines Jobangebots nach Paris. Bis zum Ende der deutschen Besatzung in Frankreich lebt das Ehepaar getrennt. Camus hat mehrere Affären. 1942 erscheint sein erster Roman Der Fremde in Frankreich. Das Werk erregt viel Aufsehen in den intellektuellen Kreisen von Paris. Auch Jean-Paul Sartre veröffentlicht einen Text über das Buch und bezeichnet es als ein wichtiges Werk des Existenzialismus. In dem Roman setzt sich Camus literarisch mit dem Absurden auseinander, indem er zeigt, wie eine einzige zufällige Begegnung das Leben des Protagonisten völlig aus der Bahn werfen kann. Ebenfalls 1942 erscheint Camus' Essay Der Mythos des Sisyphos und begründet seinen Ruf als Philosoph des Absurden. 1945 kommt Camus' Frau von Algier nach Paris und bringt im September 1945 Zwillinge zur Welt. In den darauffolgenden Jahren wird sie depressiv und unternimmt 2 Suizidversuche. 1947 erscheint der Roman Die Pest, eine Parabel auf den Widerstand gegen den Nationalsozialismus. 1951 veröffentlicht Camus die Essaysammlung Der Mensch in der Revolte. Hierin kritisiert er, dass die Freiheit im Sozialismus in ferne Zukunft gerückt sei. Sartre wirft ihm daraufhin den Verrat linker Ideale vor. Es folgt eine Auseinandersetzung in der Zeitschrift Le Temps Moderne, an welcher die Freundschaft der beiden Männer zerbricht. 1957 erhält Camus den Nobelpreis für Literatur. Seine Dankesrede widmet er seinem ehemaligen Grundschullehrer. 1960 stirbt er mit 46 Jahren bei einem Autounfall. Camus beschreibt die Absurdität des Daseins vor allem in seinem Essay Der Mythos des Sisyphos. Er greift darin den antiken griechischen Mythos von Sisyphos auf, der dazu verurteilt ist, einen schweren Felsblock einen steilen Berg hinaufzurollen. Kurz vor dem Gipfel rollt der Felsblock jedes Mal wieder ins Tal und Sisyphos muss von vorne beginnen. Der Mythos ist für Camus ein Sinnbild der menschlichen Suche nach Sinn in einer sinnlosen Welt. Laut Camus hat die Welt keinen Sinn. Sie ist unerklärbar, unübersichtlich, chaotisch, unkontrollierbar, zufällig und irrational. Der Mensch aber will die Welt verstehen, erklären und vorhersagen. Er strebt nach Sinn und Orientierung. Dieses Streben kann jedoch keinen Erfolg haben. Das Absurde entsteht aus diesem Konflikt zwischen der berechtigten Sinnsuche des Menschen und der Sinnlosigkeit der Welt. Der Mensch stürzt bei seinem Streben nach Sinn in eine tiefe existenzielle Krise. Er fühlt, wie fremd und sinnlos die Welt ist, in der er lebt.
Er bemerkt immer wieder, dass sein sorgfältig geplantes Leben mit realen Ereignissen kollidiert, die alle Pläne über den Haufen werfen. Vor allem der Tod zeigt ihm, wie begrenzt und absurd seine Anstrengungen sind. Das Gefühl der Absurdität kann von einzelnen Ereignissen oder angesichts des Todes ausgelöst werden, aber auch im Alltag urplötzlich in das Leben eines Menschen treten. Camus schreibt: Das Absurde kann jeden beliebigen Menschen an jeder beliebigen Straßenecke anspringen. Es ist in seiner trostlosen Nacktheit, in seinem glanzlosen Licht schwer zu fassen. Manchmal stürzen die Kulissen ein. Aufstehen, Straßenbahn, 4 Stunden Büro oder Fabrik, Essen, Straßenbahn, 4 Stunden Arbeit, Essen, Schlafen, Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag. Immer derselbe. Das meiste ein bequemer Weg. Eines Tages aber stellt sich die Frage nach dem Warum. Und mit diesem Überdruss, in den sich Erstaunen mischt, fängt alles an. Das Gefühl der Absurdität kann nur einen kurzen Moment, aber auch länger andauern und sogar zu einer inneren Gewissheit werden. Camus spricht deshalb auch häufig vom Klima der Absurdität. Menschen versuchen, die Wahrnehmung des Absurden so gut wie möglich zu vermeiden, etwa indem sie ihren Alltag strukturieren, Routinen entwickeln und sich berufliche und private Ziele setzen. Doch das Gefühl der Absurdität stellt sich dennoch zwangsläufig bei jedem Menschen von Zeit zu Zeit ein. Die Erfahrung des Absurden ist kein persönliches Versagen des Menschen bei seiner Suche nach Sinn und Orientierung, sondern liegt in seinem Wesen. Da der Mensch, anders als Pflanzen oder Tiere, die Welt verstehen will, die ihn umgibt, muss er sie ständig interpretieren. Wäre ich Baum unter Bäumen, Katze inmitten der Tiere, dann hätte dieses Leben einen Sinn, oder dieses Problem hätte vielmehr keinen, denn ich wäre Teil dieser Welt. Weil sich der Mensch die Welt rational erklären will, diese aber irrational und sinnlos ist, entsteht in ihm das Gefühl oder sogar das Klima der Absurdität. Die meisten Menschen wollen dieses Gefühl verdrängen. Wer jedoch ehrlich ist, muss anerkennen, dass er der Absurdität des Lebens ausgeliefert ist. Camus schreibt: In diesem Zustande des Absurden muss man leben. Ist Selbsttötung die logische Konsequenz aus der Sinnlosigkeit und Absurdität der Welt? Camus stellt diese radikale Frage gleich am Anfang seines Werks Der Mythos des Sisyphos. Es gibt nur ein wirklich ernstes philosophisches Problem, den Selbstmord. Sich entscheiden, ob das Leben es wert ist, gelebt zu werden oder nicht, heißt auf die Grundfrage der Philosophie antworten. Muss nicht ein aufrichtiger Mensch, bei welchem Denken und Handeln übereinstimmt, angesichts der Sinnlosigkeit und Absurdität des Lebens seinem Dasein ein Ende setzen? Camus' Antwort lautet Nein, denn Suizid ist nur scheinbar eine Auflehnung gegen die Absurdität des Lebens. Der Tod ist für Camus ebenso wie das Leben sinnlos und absurd. Das Problem der Absurdität wird seiner Meinung nach durch Suizid nicht gelöst, sondern nur ausgeblendet. Anstatt sich mit der Absurdität des Lebens auseinanderzusetzen, flüchtet man vor ihr. Suizid ist eine Flucht, keine Lösung. Aber könnte Religion vielleicht ein Ausweg aus der Absurdität des Lebens sein? Schließlich verleiht sie dem menschlichen Leben einen Sinn und spendet die Hoffnung auf ein Leben nach dem Tod. Die Absurdität des Lebens könnte doch verschwinden, wenn man sie als Prüfung und Vorbereitung auf das Jenseits versteht. Laut Camus kann auch die Religion dem menschlichen Leben keinen Sinn verleihen. Denn zum einen ist sie unlogisch und unwahrscheinlich. Camus ist überzeugter Atheist. Seiner Meinung nach soll sich der Mensch von nichts außerhalb seiner eigenen Existenz fremdbestimmen lassen. Der Mensch soll seine Erkenntnisse ausschließlich auf menschliche Weise gewinnen. Jeder Denker, der einen übergeordneten Gott postuliert, um dem Dasein einen Sinn zu verleihen, begeht philosophischen Suizid. Lieber soll man sich eingestehen, dass man keinen Sinn im Leben erkennen kann, als einen Sinn außerhalb der eigenen Erkenntnis anzunehmen. Der Mensch muss die Absurdität des Lebens akzeptieren und mit ihr leben. Zum anderen negiert der Glaube an einen allmächtigen Gott die menschliche Freiheit und Verantwortung. Wir kennen die Alternative. Entweder sind wir nicht frei und der allmächtige Gott ist für das Böse verantwortlich, oder wir sind frei und verantwortlich, aber Gott ist nicht allmächtig. Alle scholastischen Spitzfindigkeiten haben der Schärfe dieses Paradoxons nichts hinzugefügt und nichts genommen.
Die christliche Erklärung für das Theodizee-Problem, nämlich, dass ein allmächtiger Gott den Menschen die Freiheit geschenkt hat, sodass sie sich frei für das Gute oder das Böse entscheiden können, lehnt Camus ab. Ich verstehe nicht, was eine Freiheit sein kann, die mir von einem höheren Wesen geschenkt wird. Ich habe den Sinn für Hierarchie verloren. Religion ist für Camus ebenfalls nur eine Flucht vor dem Absurden. Sie ist philosophischer Suizid. Aber könnte der Mensch nicht der Absurdität des Lebens entkommen, indem er eine Ideologie entwirft? Eine politische Utopie, eine zukünftige Idealgesellschaft könnte der Absurdität im Hier und Jetzt doch Sinn verleihen. Die absurde Gegenwart wäre dann nur noch eine notwendige Übergangsphase hin zu einer sinnvollen Zukunft. Auch hier lautet Camus' Antwort Nein. Er kritisiert alle großen politischen Ideologien, die den Menschen eine paradiesische Zukunft versprechen. Ob es nun ein 1000-jähriges großgermanisches Reich oder eine klassenlose kommunistische Gesellschaft ist, immer wird den Menschen ein zukünftiges Ziel vorgegeben, das dann alle möglichen Opfer in der Gegenwart rechtfertigt. Die Geschichte hat aber kein Ziel und keinen Sinn. Wer behauptet, das Endziel der Geschichte zu kennen, lügt oder ist verblendet. Religion und Ideologie haben laut Camus gemeinsam, dass sie den Menschen Hoffnung auf ein besseres Leben in der Zukunft machen, das sie sich erst noch verdienen müssen. So leben Menschen das Leben nicht mehr um seiner selbst wegen, sondern für irgendeine große Idee, die das Leben überschreitet, es sublimiert, ihm einen Sinn gibt und es verrät. Man begeht einen Verrat am wirklichen Leben, wenn man für eine Idee lebt und nicht für das Leben selbst. Religion und Ideologie postulieren beide einen höheren Endzweck, der dem Leben Sinn verleiht. Der einzige Unterschied zwischen Religion und Ideologie ist, dass letztere den Sinn des Lebens nicht in einem spekulativen Erlösungsglauben, sondern in einer spekulativen Geschichtsinterpretation sucht. Auch politische Ideologien, wie beispielsweise der Kommunismus, sind für Camus nur eine Flucht vor der Realität. Ein aufrichtiger Mensch darf sich der Absurdität des Lebens weder durch Suizid noch durch Religion noch durch Ideologie entziehen. Er muss sich dem Absurden stellen und im Klima der Absurdität existieren. Camus schreibt, in diesem Zustande des Absurden muss man leben. Und das Absurde hat nur insoweit einen Sinn, als man sich nicht damit abfindet. Der aufrichtige Mensch lebt sein Leben, obwohl es absurd und sinnlos ist. Er erkennt die Sinnlosigkeit und das Chaos der Welt ebenso wie seinen Wunsch nach Sinn und Ordnung, doch er verzweifelt nicht an diesem Widerspruch. Angesichts der Absurdität des Daseins beginnt laut Camus die tägliche Revolte. Die Erkenntnis des Absurden bietet sogar einige Vorteile. Der absurde Mensch lebt freier, da er die Absurdität und Gleichgültigkeit seines eigenen Tuns erkennt. Er lässt sich hiervon aber nicht entmutigen, sondern schöpft Kraft und Größe daraus. Sisyphos ist für Camus der absurde Held, weil er an der Sinnlosigkeit seiner Aufgabe nicht zerbricht, sondern sich ihr Tag für Tag mit Stolz und Würde stellt. Er weiß, dass sein Handeln vergeblich und ausweglos ist und verzweifelt dennoch nicht. Camus schreibt, es gibt kein Schicksal, das durch Verachtung nicht überwunden werden kann. Darin besteht die verborgene Freude des Sisyphos. Sein Schicksal gehört ihm. Sein Fels ist seine Sache. Und wir müssen uns Sisyphos als einen glücklichen Menschen vorstellen. Der Mensch soll das Absurde nicht verdrängen, sondern es zulassen. Er soll im Bewusstsein der Absurdität leben. Die Revolte, die Camus immer wieder fordert, bedeutet, im vollen Bewusstsein der Absurdität sein Leben weiterzuführen, ohne sich in Suizid, Religion oder Ideologie zu flüchten. Der absurde Mensch ist sich in jeder Minute darüber bewusst, dass sein Leben absurd, sinnlos und endlich ist. Diese Einsicht führt zu einem tiefen Gefühl von Freiheit. Allgemein anerkannte Regeln und Welterklärungen akzeptiert er nicht länger. Er gestaltet jeden Augenblick seines Lebens aktiv selbst mit den Regeln, die er selbst für richtig hält. Er tut nur das, was ihm selbst gut und gerecht erscheint. Zudem wird er gelassen. Da das Leben unvorhersehbar ist und es keinen höheren Sinn gibt, der die Ereignisse ordnet oder ihnen einen Wert verleiht, ist jede einzelne Erfahrung gleich viel wert. Für Camus spielt daher nicht die Qualität einzelner Erfahrungen, sondern nur die Quantität eine Rolle. Ein langes Leben ist mehr wert als ein kurzes. Er schreibt,
Denn das Absurde lehrt einerseits, dass alle Erfahrungen gleichgültig sind, andererseits spornt es an zur größten Quantität von Erfahrungen. Revolte bedeutet für Camus, sich in jedem Augenblick des Lebens der Absurdität des Daseins bewusst zu stellen. Suizid, Religion und Ideologie hält er für eine unerlaubte Flucht aus der bewussten Revolte. Die bewusste Revolte beseitigen heißt dem Problem aus dem Wege gehen. Durch die Revolte gegen das Absurde kann sich der absurde Mensch frei von Religion und Ideologie selbst verwirklichen, so erreicht er das größte Maß an Freiheit. Neben der metaphysischen Revolte gegen die Sinnlosigkeit des Daseins und der Welt hat das Wort Revolte bei Camus aber auch eine politische und moralische Bedeutung. Er hält es für wichtig, sich gegen offensichtliches Unrecht zu wehren und seine eigenen Werte zu verteidigen. Was ist ein Mensch in der Revolte? Ein Mensch, der Nein sagt. Was ist der Inhalt dieses Nein? Es bedeutet zum Beispiel, das dauert schon zu lange, bis hierher und nicht weiter, sie gehen zu weit und auch, es gibt eine Grenze, die sie nicht überschreiten werden. Der absurde Mensch ist nicht unpolitisch und passiv, sondern wehrt sich gegen Unrecht und verteidigt seine Werte. Die Erkenntnis des Absurden führt bei Camus also nicht zu einer Gleichgültigkeit gegenüber der Ungerechtigkeit in der Welt. Auch in einer absurden Welt müssen die eigenen Werte verteidigt werden. Bei seiner politischen oder moralischen Revolte darf der Mensch aber nicht einer bestimmten Ideologie verfallen und anderen seine Vorstellungen aufzwingen. Deshalb kritisiert Camus auch das kommunistisch-revolutionäre Denken und insbesondere die Revolution in der Sowjetunion. Stalin opfert die Freiheit und das Leben tausender Menschen für ein Ideal in der Zukunft. Camus schreibt: Keines der Probleme, die Totalitarismus verspricht zu heilen, ist schlimmer als der Totalitarismus. Der Mensch in der Revolte respektiert stets das Leben im Hier und Jetzt. Die tägliche Revolte, die Camus fordert, beschränkt sich auf den persönlich überschaubaren Bereich. Angesichts der Unvorhersehbarkeit und Absurdität der Welt wäre es anmaßend, utopische politische Ziele in einer fernen Zukunft zu definieren. Die eigenen Werte der Gegenwart dürfen nicht für eine Ideologie in der Zukunft geopfert werden. Der absurde Mensch soll sich laut Camus in einer ständigen Revolte gegen die Absurdität des Lebens und die Ungerechtigkeit in seinem persönlichen Umfeld auflehnen. Er kann die Welt frei von Religion und Ideologie gestalten und seine eigenen Werte schaffen. Mit dem Quizlet-Lernset Freiheit, wichtige Begriffe kannst du dein Wissen jetzt erweitern. Viel Spaß beim Lernen und bis bald!